Ein frischer Rosé aus der Provence ist für mich der ideale Begleiter für einen sonnigen Sommertag mit Freunden. Der Tamarie-Rosé duftet wunderbar nach Sommer mit Aromen von Himbeeren, Granatapfel, etwas Gräbfrut, ein Hauch Kräutern und wenn man genau rein riecht, dann riecht man auch die Blumenwiesen der Provence. Dabei ist dieser Wein so frisch, feinfruchtig und hat dabei einen ganz, ganz zarten Schmelz. Das ist keine spanische Fruchtbombe, sondern französische Eleganz pur.